Bin so ein bisschen rum so am Spielen gsi. Und es hat einfach nur Spass gemacht. Ich habe Spiele entdeckt, die ich noch nie gehört oder gesehen habe. Ja, es ist eh peaceful, ich schaffe es eh bis so. Andere, die ich natürlich kenne und geliebt habe, so wie Bomberman auf dem Nintendo, habe ich jetzt für den Advance noch gefunden. Dann, was haben wir noch runtergeladen? Castlevania, ganz geil, habe ich nie selber gespielt, nur viel gehört. Ich weiss, es ist Kult, man sollte das auch gespielt haben. Ich leider habe es nicht gespielt gehabt. Ja, was habe ich noch? Gopf, wieso fällt es mir jetzt nicht mehr ein? Ja, jenste coole Spiele halt und ich bin bei Metroid Fusion und Metroid Zero Mission. Dann habe ich mich extrem angefangen interessieren für den ersten Teil von Metroid, habe dann herausgefunden, dass Zero Mission der Teil 1 einfach das Remake ist. Und ja, ich habe mich auf Wikipedia ein bisschen über die Game-Serie informiert. Wenn euch die auch gefällt, kann ich ja die mal Let's Playen. Also ich hätte gut und gern Lust drauf. Gibt es zwar schon immens viel, aber ja, ich game das Game halt einfach gern und es ist einfach auch geil. Ihr könnt sagen, was ihr wollt. Das ist ein gutes Spiel. Mit der Samus Aran. Ja. Sexy Lady. Oder was könnte ich noch? Ja, Bomberman ist halt auch hure geil. Nein, jetzt gibt's. Ja, easy. Tue ich halt überall Fackeln her. Das ist mir auch recht. Das wollte ich sowieso machen. Dass es einfach kein Eis gibt. Das wollen wir natürlich nicht. Eis ist nicht unser Stil, oder? Ja, was könnte man aus Eis machen? Skulpturen oder so? So. Dann haben wir noch Mega Man Network. Ich habe gemeint, das war eine Serie gewesen. Jetzt gibt es auch ein Game von dem und das macht recht Spass. Das ist so Echtzeitstrategie, rundenbasierend. Das ist wirklich ist ein bisschen alles drin und ja, macht noch Freude. Macht wirklich Freude. Aber eben, zuerst mal Half-Life, dann habe ich eben noch Kirby Dream Land zum Hochladen. Das ist so ein uralt Kinder-Favorite-Game von mir. Also es ist wirklich, ach, es ist ein Traum gewesen. Ja, mehr erkläre ich zu dem Spiel eigentlich im LP selber. Ist nicht wirklich jetzt important. It's not very important. No. Jetzt muss ich erst rechnen. Jetzt sind 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ich brauche nur noch 3 Kessel Lava. Ja, voll easy. Ich hab gedacht, es sind mehr. Aber bin zufrieden. Muss ich nur noch einmal rüberwatscheln. Oder mir einfach kein Kessel machen. Und ganz ehrlich, Leute, da sieht es einfach schrecklich aus. Ich weiss noch nicht, was ich da mache. Irgendetwas muss dort noch sein, weil so kann ich das nicht lassen. Es sieht so schlimm aus. Ich weiss noch nicht, was ich mache. Vielleicht so irgendeine Burg oder. Ja, ich bin schon wieder an einem neuen Projekt dran. Dabei sollte ich zuerst mal meine. Hä? Das ist doch. Okay, in dem Fall ist es doch nicht flüssend gewesen. Mein Baumhaus sollte ich zuerst mal vollenden und mein Bahnhof sollte noch ein bisschen weiter gemacht werden. Ich bin einfach inkonsequent in so Sachen. Wenn ich Lust habe, zum etwas zu machen, dann mache ich das einfach. Ob ihr es wollt oder nicht. Nein, aber eben, ich freue mich natürlich über Anregungen, wenn ihr irgendetwas anderes würdet lieber gern sehen, als dass ich da irgendwie wieder was Neues anfange und nicht fertigstelle. Sagt's mir. Wobei das wird jetzt ganz sicher fertig, also es ist ja fast fertig. Und das Obsidian habe ich natürlich wieder nicht dabei, das ist auch so klar. Ich will eigentlich das noch rasch auffüllen, dann gibt's wieder Eis. Jetzt weiss ich gar nicht, wahrscheinlich gibt nur stillstehendes Eis. He? Würde ich mal behaupten. Da auch. Ja, nein, was mache ich wieder für Scheiße, sorry. Das gefällt mir dann amigs einfach nicht mehr. So. Okay. Neuer Wasserspender. Der bleibt jetzt ein Weile. Hey. Hey. Gut. So. Da kann es ruhig wieder zu Eis werden. Das ist ganz gut. Und dort geht es in den Strand über. So strange. So, noch zwei, noch zwei. Die hole ich gerade vom Strand. Da gibt es ein bisschen warm Wasser. Ah ja, kennt ihr den Witz? Ja, Logo kennt ihr. Was macht eine Blondine mit heißem Wasser? Sie friert sie für spätere Zeiten. Wer kennt den nicht? So. Jetzt noch rasch Magma holen. Kann ich jetzt da rausnehmen oder nicht? Ja, genau, wieder nicht. Heiland Zack. Heiland Zack nochmal. Das ist so schlimm, das gibt's doch einfach nicht. Ja, ich würde wahrscheinlich das alles wieder fluten dann. Alles still Wasser machen und so eine neue Eisschicht herzaubern. Weil es nervt. Und da nervt es mich auch überall die Löcher von den Creepers oder von mir selber, wo ich irgendetwas selber gebraucht habe. Jetzt kann ich wieder Eis einstellen, weil ich bin eh gerade fertig. Es ist blendend heller Tag, wie ihr seht. Voll cool. Schlittschuhändle! Juhu! Ich weiss nicht, wann ich zum letzten Mal Schlittschuhändle in real life. Amol, sicher weiss ich's. Wann war es? Im dritten Lehrjahr. 2009. Etwa. Ja, also es war meine zweite Lehre gewesen. Ich habe zuerst Bäck-Konditor gemacht. Und dann noch Fachmann für Betreuung im Kleinkinderbereich. Und eben hatte ich keine Lust mehr auf den Job. Ich hätte können mit dem Fingerschnips und ich hätte 34 Jobs aufs Mal gehabt. Also. Aber ich habe einfach keinen Bock mehr gehabt, mit Kindern zu arbeiten und darum bin ich mir jetzt etwas anderes am Suchen. Also, ich habe gefunden. Ja, nein, jetzt habe ich genau... Gibt es das Leute? Ich habe genau einfach wieder... Moment, ich muss noch eins höher. Ja, ja... Jetzt muss ich noch rasch ein bisschen Cobblestones holen. Wo ist jetzt das 3x3? Wahrscheinlich da, hä? Nein, da. Ach, Gottfriedli. Auf jeden Fall muss es eins höher werden. So. So. Und so. Und jetzt brauche ich neue Cobblestones. Die holen wir einfach gerade da. On the way to Cobblestones, I build some coals. That's very important for me, because I need some light at night. So I be happy. Wird doch Eis, wird doch Eis. Tsch, Eis, Eis. Wirkt nicht. Ja, das ist nicht mehr schön. So. Zack, down. Jetzt mache ich eben das Portal da in der Mitte, weil falls ich hinten rausgehe, dann gehe ich halt in die Lava rein. Das fände ich nicht so toll. That looks pretty scheiße. Wie mache ich jetzt das, dass da noch Lava bekommt? Hey. Oh, sorry. Ah! Scheißegal. Da ist mein Portal. Ich könnte eigentlich auch niederreissen. Umgeben von Wasser und Lava. Tipptopp. Ich habe mir es ein bisschen imposanter vorgestellt, aber was willst du machen? Klappt nicht alles. So vom Wasser? Nicht. Hey, aber das ist doch meine Quelle von vorher gewesen. Jetzt hat's einfach. So ein Scheiß. Jetzt hat es einfach eingegießt und nachher ist nichts mehr rum gewesen. Nein, das ist eine Flut da mal. Ja. Jetzt ist wieder kein Stills, hä? Wieso denn nicht? So, jetzt. So, ein bisschen Lava rein. Ahahaha. Nein, mich schiesst das an, jetzt da fluten. Vor allem flute ich auch noch falsch. Ja, gell? Ich habe dich da raufgesetzt. Geh doch runter, du Wasser. Ah. Oh, es ist nicht peaceful. So, what did I. Nein, habe ich das jetzt ins Baumhaus das zuzutrauen wäre es mir schon noch. Geh rasch schauen. Ich habe nur 5 drin gehabt. Ja, tatsächlich. So ein Hoshi. So, das brauche ich und das. Das ganz kurz. So. Jetzt sind die Tiere wahrscheinlich dort unten schon gespawnt, hä? Ah nein, Fackeln. Ich habe Fackeln. Aber so meine Hauptwege tue ich eben nicht mit Fackeln so immer. Weil, ich weiss auch nicht, es sollte doch noch ein bisschen spannend sein. Sieht das besser aus? Ah. Egal. Alles egal, alles egal, alles egal. 3. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4 und 5. Sehr. Ah, es ist ja nicht mehr. Es ist ja nicht mehr peaceful. Bin ich jetzt ein Total Dork? Habe ich es zu hoch gemacht? Nein, ich habe es zu wenig breit gemacht. Ich scheiß Mongo, es ist ja alles breiter. Wieso habe ich denn den Scheiß alles ungerade gemacht? Ich glaub's nicht, Gott verdammt nochmal.